Grüß Gott alle zusammen. Ich heiße Sie ganz herzlich willkommen bei unserem Sonntagsimpuls. Heute ist der zweite Sonntag im Jahreskreis und das Thema an diesem Tag lautet Lamm Gottes. Das bedeutet, das Lamm Gottes hat sich am Kreuz zerbrechen lassen für das Heil der Welt. Und daran haben wir in der Kommunion Anteil. Um es besser verständlich zu machen, sehen wir heute einen kleinen Teil aus dem Johannesevangelium, Kapitel 1, Vers 35 bis 42. Johannes der Täufer und 2 seiner Jünger waren am nächsten Tag wieder an dieser Stelle, als Jesus vorüberging. Da schaute Johannes ihn an und sagte: Seht, dies ist Gottes Opferlamm. Als die beiden Jünger das hörten, folgten sie Jesus. Jesus drehte sich zu ihnen um, sah sie kommen und fragte: Was sucht ihr? Sie antworteten: Rabbi, wo wohnst du? Kommt mit, dann werdet ihr es sehen, sagte Jesus. Also gingen sie mit Jesus dorthin, wo er wohnte. Es war ungefähr 4 Uhr nachmittags und sie blieben bei ihm bis zum Abend. Einer der beiden, die Jesus auf das Wort von Johannes hingefolgt waren, hieß Andreas. Er war der Bruder von Simon Petrus. Wenig später traf er seinen Bruder Simon und erzählte ihm: Wir haben den Messias gefunden, den von Gott versprochenen Retter. Dann nahm Andreas seinen Bruder mit zu Jesus. Der sah ihn an und sagte: Du bist Simon, der Sohn von Johannes. Von jetzt an sollst du Petrus heißen. Liebe Schwestern und Brüder, seht das Lamm Gottes, so sagte Johannes der Täufer. Und als die beiden Jünger das hörten, folgten sie Jesus. Johannes war ihr Lehrer, darum hörten sie auf ihn. Es war die Stimme Gottes, die ja durch Johannes sprach. Wie ist es bei uns? Hören wir die Stimme Gottes? Kommt und seht, so lädt Jesus die ersten Jünger ein, die sich für ihn interessierten. Jesus spricht am See Genezareth die ersten Jünger an. Es waren Fischer und er will, dass sie ihren Alltag aufgeben und in seine Nachfolge treten. Wie würden wir uns heute entscheiden? Johannes machte zunächst seine eigenen Jünger auf Jesus aufmerksam. Seht das Lamm Gottes. Diese Bezeichnung weist auf den verheißenen Messias hin und weckt die Aufmerksamkeit der Jünger. Man könnte sagen, dass dann eine Art Dominoeffekt einsetzte. Eines sagt es dem anderen weiter, bis auf den heutigen Tag. Bemerkenswert ist noch eine Aussage Jesu. Er spricht die beiden Johannes-Jünger mit der Frage an: Was wollt ihr? Ihre Antwort war eher verlegen: Meister, wo wohnst du? Und jetzt kam die Einladung Jesu: Kommt und seht. Jesus lädt ein, wie an einem Tag der offenen Tür. Daraus
entsteht das persönliche Kennenlernen, wächst auch später die Berufung zum Jünger Jesu. Kommt und seht. Diese 3 Worte sagt Gott bestimmt auch oft zu uns, zu mir. Komm und sieh. Gott klopft an und möchte uns etwas sagen, aber wir öffnen ihm nicht die Tür. Das Tür öffnen wäre unser Gebet. Wir sollten wie Samuel sagen, rede Herr, dein Diener hört. Die Jünger des Johannes haben Jesus die Tür geöffnet, indem sie ihm nachgefolgt sind. Wären sie ihm aber nicht nachgegangen und nicht auf Johannes gehört, hätte sie Jesus nicht angesprochen. Was wollt ihr? Auf diese Frage hin haben sie sich auf ein Gespräch eingelassen. Sie nahmen sich Zeit für Gott. Schauen und hören lernen. So lernen wir hinter die Dinge zu sehen. Wahrscheinlich war das auch die Erfahrung der Jünger. Sie blieben bei Jesus, auch wenn sie ihn nicht immer verstanden. Aber da war etwas. Sie blieben, fragten, hörten. Ist das nicht ein Argument dafür, dass Gott in unserem Leben steht? Wir müssen also schon bei ihm bleiben und uns für ihn interessieren. Auch in der Heiligen Messe spricht Gott zu uns, zum Beispiel im Evangelium. Denn entscheidend ist immer der Wille Gottes, nicht unser Wille, unser Ego. Im Vaterunser beten wir ja, nicht mein Wille geschehe, sondern der Deine. Es wäre gut, sich öfters die Frage zu stellen, was will Gott von mir? Und auf seine Stimme zu hören und zu sagen, rede Herr, dein Diener hört. Amen. Zum Ende möchte ich Ihnen noch einen kleinen Witz erzählen. Trauergespräch beim Pfarrer. Die reiche Erbtante ist gestorben und die Familie Bauer hat sich zum Trauergespräch beim Pfarrer eingefunden. War ihre Tante eigentlich geistig noch voll da, als sie gestorben ist? Fragt der Pfarrer. Das sagt Herr Bauer. Das wissen wir noch nicht. Das Testament wird erst morgen eröffnet. Ich danke Ihnen sehr herzlich für Ihren Besuch und Ihr Interesse an diesem Gedanken zum heutigen Tag. Ich wünsche Ihnen noch einen schönen Sonntag, eine gute Woche und bleiben Sie gesund. Ich würde mich sehr freuen, wenn wir uns hier auf diesem Kanal am kommenden Samstag wiedersehen würden. Tschüss.